bin so froh, dass die OP gut gelaufen ist. Das sagen jedenfalls die Ärzte. Müssen wir halt mal abwarten, ob das wirklich was gebracht hat. Wissen Sie, es ist nicht sehr clever, während der Arbeitszeit private Telefonate zu führen. Richtig dumm ist es aber, während der Arbeitszeit private Telefonate mit Ihrem Vater zu führen, der im Knast sitzt und eigentlich gar kein Handy haben dürfte. Ich trete mit sofortiger Wirkung als Direktor der Landscheinbank zurück. Vater, ich habe mir diese Entscheidung wirklich nicht leicht gemacht. Aber wie gesagt, ich glaube, das ist für unsere Familie und für die Holding das Beste. Zugegeben, mit deinem Rücktritt als Bankchef habe ich nicht gerechnet. Du hast mir doch immer beigebracht, man muss die Konsequenzen ziehen, wenn man einen Fehler gemacht hat. Ich habe eine Pressekonferenz einberaumt, auf der ich die Öffentlichkeit informieren werde. Wie gesagt, du überraschst mich. Und einmal abgesehen davon, dass du mich vor vollendete Tatsachen stellst, sehe ich im Moment auch keine andere Möglichkeit, als deinen Rücktritt anzunehmen. Nur so kriegen wir unsere Firma wieder aus den Schlagzeilen. Für andere Aufgaben stehe ich natürlich jederzeit zur Verfügung. 18. Ja. 20. Dein Spiel. Bevor ich weiter wie Stammtischfuzis verhaltet. Den Dr. Thereses hat vorhin für dich angerufen. Was wollte er? Du hattest halt einen Termin in seiner Praxis gehabt. Dein Verband sollte runter. Muss ich wohl vergessen haben. Wir können doch jetzt noch hinfahren? Das hat Zeit. Außerdem sieht's doch ganz cool aus. Herz. Kontra. Und was ist, wenn ich ihn dir abnehme? Reh. Ich wollte sowieso Pirat werden. Andi, du kannst das Ding nicht ewig tragen. Wieso nicht? Sieht doch ganz gut aus. Sie sind das Allerletzte. Warum tun Sie meinem Vater das an? Ich mag ihn nicht. Aber es geht ihm sowieso schon schlecht. Tja, dann fürchte ich, wird es ihm wohl bald noch viel schlechter gehen. Soweit ich weiß, erwartet ihn eine Besuchssperre im Gefängnis wegen des illegalen Besitzes eines Handys. Das können die nicht machen. Das machen die aber. Nein. Nein. Nein! Wie süß. Schneider kontra Reh. Gar nicht so schlecht. Hey, mit so einem Oma-Blatt. Du hast echt mehr Glück als Verstand. Das war Können, mein Lieber. Will jemand Tee? Ich koch welchen. Klar, ich komm mit. Ich hätte nicht gedacht, dass ich gewinne. Alles klar? Was soll nicht klar sein? Naja, du machst ja einen auf super cool und in Wahrheit hast du doch Schiss, oder? Quatsch. Andi, du brauchst von mir nicht den Helden zu spielen. Wir haben Skat gespielt, weiter nichts. Andi. Hättest du an meiner Stelle nicht auch Schiss? Doch, klar. Siehst du? Und weißt du, die Blicke dann von Coco und Felix. Mitleid ist das Letzte, was ich jetzt gebrauchen kann. Jetzt werd bitte nicht ungerecht. Wir meinen es alle gut mit dir. Ich habe den Termin heute mit Absicht nicht wahrgenommen. Was soll ich denn machen, wenn das mit dem Auge nichts geworden ist?
Egal wie das ausgeht, ich werde dich immer lieben. Auch einäugig. Auch einäugig. Du hast so einen Käsig, weißt du das eigentlich? Immer noch besser als Bier trinken. Neue Runde? Dann richte ich ihm einfach ganz, ganz liebe Grüße aus und dass ich immer an ihn denke. Danke. Tschüss. War das Lars? Was ist passiert? Ansgar hat herausgefunden, dass der ein Handy hat und hat ihn verpfiffen. Und jetzt? Jetzt darf ich ihn nicht mehr besuchen. Keiner darf mehr zu ihm, nur Lars, weil er sein Anwalt ist. Da muss es doch Möglichkeiten geben. Lars meinte, wir hätten keine Chance. Ansgar ist so ein Schwein! Wie lange will er deinen Vater noch quälen? Solange bis ihn einer aufhält. Wir müssen uns was einfallen lassen. Trotzdem hat sich mein Vater ziemlich bedeckt gehalten. Keine Ahnung, was er wirklich über den Rücktritt denkt. Naja, wenigstens bist du ihm zuvorgekommen. Stell dir vor, er hätte dich abgesetzt. Das wäre wohl peinlich gewesen. Ja, auf jeden Fall macht es einen besseren Eindruck vor dieser Pressemeute. Ansgar von Lahnstein, der Manager mit Format und Courage. Ja, Hauptsache mein Vater nimmt mir das ab. Ja, was wird ihm anders übrig bleiben? Ja, es wäre schon ganz hilfreich, wenn er nicht merkt, dass das alles nur ein Schachzug ist. Deswegen sollten wir uns den nächsten Schritt auch gut überlegen, damit du wieder die unangefochtene Nummer 1 in der Holding wirst. Wenn ich bloß diese Pressekonferenz schon hinter mir hätte. Naja, die werden schon die richtigen Worte einfallen. Danke. Bernd. Ich brauche dich wohl nicht zu fragen, wie es dir geht. Leibesvisitation, Isolationshaft. Jetzt bin ich um meine Erfahrung reicher. Ich will dir keine Vorwürfe machen, aber das mit dem Handy, das war idiotisch. Wenn Ansgar mich nicht verraten hätte, wäre das nie aufgeflogen. Es war illegal. Illegal war es erst, dass sie das Ding gefunden haben. Und jetzt? Jetzt hast du bis auf weiteres Besuchsverbot. Wer weiß, wann ich Vanessa wiedersehe. Das kann ich dir im Moment auch nicht sagen. Jedenfalls ist der Haftrichter alles andere als gut, auf dich zu sprechen. Hör zu. Sag ihr, dass sie in ihrem Job bei der Holding fleißig sein soll. Aufmerksam. Ja? Sag ihr, dass alles, was sie dort lernt, vielleicht irgendwann mal sehr wichtig sein kann. Für unsere gemeinsame Zukunft. Ja? Ich ruf sie an. Vielleicht kann ich mich ja noch mit dir treffen. Gut. Das war sehr klug von Ihrem Sohn. Lieber aus eigenem Entschluss zurücktreten, als, naja, dazu aufgefordert werden. Man kann ihm einiges nachsagen. Aber sobald es um die Holding geht, ordnet er sich den Verhältnissen unter. Naja, bedingt. Woher die Gelder für den Kongressbau kamen, war ihm schließlich egal. Dafür trägt er einen Teil der Konsequenzen. Was blieb ihm anderes übrig? Sie wollten ihn feuern. Ja, Sie haben ja recht, Frau Jones. Sie wissen doch ganz genau, wie sehr mich Ansgars Geschäftsmethoden zur Verzweiflung treiben. Ich bin jedenfalls sehr gespannt, wie er sich auf der Pressekonferenz verhalten wird. Integer. Den schwierigsten Schritt hat er bereits hinter sich. Jetzt stellt er sich der Verantwortung. Jedenfalls scheint die ganze Sache Ihren Sohn sehr zu amüsieren. Warten wir es ab, Frau Jones. Die hast du schon 2-mal gelesen. Vielleicht habe ich meinen Traumjob übersehen. Das glaube ich nicht. Wieso machst du nicht einen auf Ich AG? Und als was, bitteschön? Dir wird schon irgendwas einfallen. Und wenn du willst, ich kann immer noch meinen Vater fragen. Auf keinen Fall. Allein schon wegen Arne würde ich nicht bei dem arbeiten wollen.
Hast du denn jetzt mal einen neuen Termin beim Arzt ausgemacht? Ich meine, irgendwann muss das Pflaster ja mal runter. Ja, irgendwann. Ich an deiner Stelle würde mal hinfahren. Du bist aber nicht an meiner Stelle. Habt ihr nicht noch eure Afterwork-Party vorzubereiten? Ja. Kommt ihr später auch? Mal sehen. Ja, dann vielleicht bis nachher. Du brauchst dir doch gar keine Sorgen machen. Die besten Ärzte der Welt haben dich operiert. Das ist es ja gerade. Wenn die Operation nichts war, dann kann mir keiner mehr helfen. Auch wenn ich bis zum Schluss nichts von diesen Schwarzgeldgeschäften gewusst habe. Wann haben Sie davon erfahren? Ich hatte das zweifelhafte Vergnügen, darüber in der Zeitung zu lesen. Hervorragender Artikel übrigens, sehr gut recherchiert. Wenn ich also auch, wie gesagt, bis zum Schluss nichts von diesem Skandal wusste, trage ich natürlich die Verantwortung dafür. Ist es nicht vielmehr der Druck der Öffentlichkeit, der Sie zum Rücktritt veranlasst hat? Da muss ich Sie enttäuschen. Ich stelle meinen Posten als Direktor der Lahnsteinbank ganz und gar freiwillig zur Verfügung. Und was sagt Ihr Vater als Konzernchef dazu? Das sollten Sie dann am besten selbst fragen. Natürlich bedauere ich die Entscheidung meines Sohnes. Zumal ich von seiner Unschuld überzeugt bin. Aber ich akzeptiere seinen Entschluss. Gibt es schon einen Nachfolger? Darüber werden Sie in den nächsten Tagen informiert. Wenn Sie mich jetzt bitte entschuldigen wollen. Eine letzte Frage noch. Es tut mir leid, solange die polizeilichen Ermittlungen laufen, kann ich Ihnen keine weiteren Auskünfte geben. Etwas Persönliches. Gut. Wo sehen Sie Ihren Fehler in dieser Affäre? Mein Fehler, wenn Sie das so nennen wollen, bestand sicherlich darin, dass ich Herrn von Beinbach oder Herrn von Beinbach-Lahnstein, wie er sich seit kurzem nennen darf, zu lange vertraut habe. Das werde ich mir nie verzeihen. Ja, dann vielen Dank nochmal. Vielen Dank, Vater. Wofür? Dafür, dass du mich hier nicht bloßgestellt hast. Ich wollte nur eine klar vermeiden. Entschuldigung, eine Frage noch. Mistkerl ist so ein Lügner. Vanessa, tu nichts Unüberlegtes. Keine Angst. Wirklich beeindruckend. Na, da bin ich aber erstaunt. Nur Feiglinge können in so kurzer Zeit so viel zusammenlügen. Du weißt ja, mein Täubchen, die Wahrheit ist nicht die Realität, sondern das, was die Leute dafür halten. Weil Sie zu feige sind, muss mein Vater büßen. Darüber wird die Justiz urteilen. Sie sind das erbärmlichste Schwein, das ich kenne. Und Sie scheinen genauso jämmerlich zu sein wie Ihr Vater. Immer wenn Ihnen das Wasser bis zum Hals steht, beißen Sie unkontrolliert um sich. Suchst du was Bestimmtes? Den Schlüssel fürs Getränkelager, der muss doch irgendwo sein. Steht mal bitte auf, ja? Ah, Andi. Als Prinzessin auf der Erbse wäre es eine glatte Fehlbesetzung. Kommt ihr mit runter? Ja. Warte. Nein, Nico. Ich kann nicht auf diese Schneckenmusik tanzen, das weißt du doch. Doch, das kannst du, da bin ich mir ganz sicher. Oder doch nicht? Doch. Ich habe mir gerade überlegt. Ich finde, ich sollte schon langsam das Ding abnehmen. Und der Wahrheit ins Gesicht sehen. Mit 2 Augen. Meinst du, dass das gut ist, wenn ich das mache? Für dich muss der richtige Zeitpunkt gekommen sein. Du bist das Beste, was mir je passiert ist. Hier, das schuldet dir noch für das Kleid. Danke. Ich habe Vorschuss bekommen. Ich muss auch noch zahlen. Du bist eingeladen. Danke. Unsere Sandwiches sind richtig gut.
Ich bin übrigens fertig. Also, ich habe alle abkassiert. Ich denke, es will keiner mehr was bestellen. Soll ich jetzt noch auf David warten oder kann ich schon... Geh ruhig. Der muss ja jeden Moment hier sein. Cool. Hallo zusammen. Und tschüss. Übrigens, Kopf hoch, es kommen bessere Tage. Lars, kannst du noch einen Moment warten? Ich habe noch zu tun. Ja, klar. Hi. Hi, wie geht's Dad? Tja, gut wäre wohl übertrieben. Was ist mit ihm? Bernd ist eine Kämpfernatur. Aber so wie heute habe ich noch nie erlebt. Was hat er denn gesagt? Du sollst in der Holding aufmerksam und fleißig sein. Das waren seine Worte? Was du dort lernst, kann irgendwann einmal wichtig sein für eure gemeinsame Zukunft. Ich weiß genau, was Bernd damit sagen will. Wenn du mich fragst, lass die Finger davon. Auch müde? Oh, interessiert dich das etwa? Ich hätte nicht gedacht, dass es so einfach ist, dich zu einem Rücktritt zu bewegen. Du kannst denken. Bevor ich erst richtig gegen dich vorgehen konnte, hatte ich dein eigener Hochmut schon zu Fall gebracht. Mach dir nichts vor, Carla. Das hättest du nie geschafft. Was machst du jetzt mit deiner vielen Zeit? Weißt du, im Gegensatz zu deinem Göttergatten erfreue ich mich eines Lebens als freier Mann. Na, wenn das deine einzige Freude ist. Wenn mir langweilig wird, kann ich mir immer noch überlegen, wie ich deinem Mann das Leben im Knast zur Hölle machen kann. Oder ich könnte seine kleine Tochter ärgern. Immer auf die Schwachen. Pass auf, dass du nicht stolperst. Es könnte wirklich schwierig sein, wieder auf die Beine zu kommen. Der Portier? Herr Schell, was gibt's denn? Sie haben doch gesagt, ich soll Sie anrufen, wenn ich etwas Ungewöhnliches bemerke. Ja, und? Fräulein von Beinbach ist soeben in die Holding gekommen und hochgefahren. Das ist in der Tat interessant. Ich dachte mir schon, dass es besser ist, Sie gleich anzurufen. Ja, hat sie irgendwas gesagt, was sie wollte? Nein, aber sie sah mir verdammt nach Ärger aus. Was soll ich mit ihr machen? Nichts, gar nichts. Sie warten, bis ich da bin. Ich mache mich sofort auf den Weg. Aber Und? Sollte ich lieber wieder gehen? Bleib ruhig da. Ja, die Stunde der Wahrheit. Ja. Bevor ich mich weiterhin verrückt mache. Soll ich das vielleicht übernehmen? Ja, das wäre vielleicht ganz gut. Okay. Fertig? Mhm. Warte. Kann ich einen Glückskuss haben? Okay. Geht es so? Ja. Tut es auch nicht weh? Nein. Und der Herr sprach, es werde Licht. Und es ward Licht. Hoffentlich geht's dir gut, mein Engel.
Irgendwas muss doch hier sein. Vielleicht kann ich Ihnen ja helfen. Ich fürchte allerdings, selbst wenn wir gemeinsam suchen, werden wir nichts finden. Sie haben meinen Vater nur als Sündenbock benutzt. Und er war ein ausgesprochen williges Werkzeug. So blind vor Gier, dass er gar nicht gemerkt hat, wofür ich ihn gebraucht habe. Ich werde Ihre Machenschaften an die Öffentlichkeit bringen. Und was nützt Ihnen das, wenn Ihnen keiner glaubt? Ich mach Sie fertig. Den Kampfgeist in Ehren, aber was glauben Sie eigentlich hier zu finden? Irgendwas, was meinen Vater aus dem Gefängnis bringt und ihm das Genick bricht. Ah. Und Sie glauben ernsthaft, dass ich sowas aufschreibe? So nach dem Motto, liebes Tagebuch, heute habe ich den doofen Beinbach in den Knast gebracht? Sie und diese blöde Schlampe Tanja! Herr Ross ist ein Gewissen, ich weiß es! Und selbst wenn es so wäre, Beinbach wird dafür bluten. Bleiben Sie, wo Sie sind, sonst... Sonst was? Wenn Sie mich anrühren, dann bringe ich Sie um. Reizend. Wirklich sehr reizend. Was soll das? Ich rufe die Polizei. Ich habe Sie auf frischer Tat ertappt. Vielleicht kriegen Sie ja dieselbe Zelle wie Ihr Vater, hm? Die Polizei? Wieso die Polizei? Gibt's denn keine bessere Lösung? Auch nicht besser. Sag mal, das mit deiner Oper fällt dir ja früh ein. Ich hatte den Termin einfach vergessen. Okay, ich rufe gleich mal Jana an, vielleicht kann sie dich ja vertreten. Hm? Das wäre eine gute Idee. Hey! Mist. Übung macht den Meister. 2 habe ich noch. Andi kann sich echt glücklich schätzen, so eine Freundin wie Nico zu haben. Ja, jetzt muss nur noch sein Auge wieder gut sein. Dann ist er der glücklichste Mensch der Welt. Hoffen wir es, ich wünsche es ihm. Der war nicht von dir. Das gibt's ja nicht. Das ist ja der Hammer. Ey, du hast noch nie einen Schwarze getroffen. Cool. Ziemlich scharf. Ich kann noch viel schärfer sein. Und so geht es weiter. Daher möchte ich dir raten, Ansgar, deine Auszeit dazu zu nutzen, dich beruflich vollständig neu zu orientieren. Du musst jetzt irgendwas drehen. Haftunfähigkeit, was weiß ich. Ich muss hier raus Beweise finden. Oder weißt du was? Nenn mir eine Krankheit, ich krieg die Symptome. Aber das hat doch alles keinen Zweck. Du kommst höchstens ins Gefängniskrankenhaus.